Ein Tiefholzernist. Was hammer dann da los? Sei Nist, wo is das? Da drum. Wie schaut dann aus, mache mer das noch. Das Rattennist. Wobei, mache mer noch. Weil mer grad so gut unterwegs sin. Muss ausnutzen. Nun, da wir dem Selbstjustizverbrecher einen Namen geben, ändert das die Meinung der Leute? Jüngsten Umfragen zufolge nicht. Chicagos Bürger wollen Aiden Pearce im Gefängnis sehen. Lebenslang. Verbrecherkonvoi, nemmen. Jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? CTOS, ja, rund. Da steht der Wachposten. Aber da wollt ich gar net hin, wollt da oben. Wir wollten doch das Rattennest ausräuchern. Default, ich komme. Und der House, wo House dann? Die Stromversorgung wiederherstellen. Warum? Baby Victor. Bin ein Vollspacker. Filipino Classic. Was soll denn das sei? Ein Restaurant? North Riverside. Hey, eine Bar. Moment. Wir trinken was. Wie geht's denn? Sie wünschen bitte? Scheiße. Weißbier oder nix? Na gut. Bis bald. Hilft nix. Und dann werden wir mal das Rattennest bekämpfen. Wir haben Defaults Aufenthaltsort. Jetzt hole ich zurück, was er stahl. Wenn er Iraqs Material auf dem Markt verkauft, war alles sinnlos. Ob es verschwindet oder öffentlich wird, ich hätte dann nichts mehr für Damien. Oh Mann, ein Volltreffer. Wo bist du? Hier ist so eine Webcam. Finde einen Zugang und sieh dir an, was ich gefunden habe. Cabasa, Piano-Virtuose. Ja, pass auf, eine Webcam. Ja, und wo? Geht da drum? Nicht, oder? Aha, Thomas. So, wieder mal die Hacknummer. Die lästige. T-Bone, Dolgy. Pack schon ein. Geb Adam die Mainboard außer. Die sind sauer. Vergiss das Zeug. Wir müssen hier raus. Sorry, Prinzessin. Na, das die Cops. Wir hätten gleich um. An Mister T-Bone. Wo ist er? Der Kerl hat Fixer angeheuert. Wir haben irgendwas ausgelöst und die Typen kamen angerannt. An T-Bone in Sicherheit bringe. Das auch noch recht schnell. Bleib in Deckung. Ich hol dich da raus. Wo geht Neffi? Ich hab was auf seinem Computer gefunden, neben diesem funky Prototyp-Scheiß. Eskortieren. Wohin denn? Oh Mann, ich bräuchte noch 10 Minuten länger. Was hast du gefunden? Auf seinem Computer. Ach so, eine Schwäche. Ich habe eine Schwachstelle gefunden. Er schleppt die Daten mit sich rum. Also, am Mann. Wohl als Sicherheitsmaßnahme, aber er ist nicht so sicher, wie er denkt. Was sagst du da? Wenn wir ihn finden, können wir ihn einfach beklauen? Und er merkt's nicht mal. Glaubt, er könnte Raymond Kenney verarschen. Er hat ja überhaupt keine Ahnung, mit wem er es zu tun hat. Ja, pass auf, der T-Bone. Wo is denn der? Wie sieht's aus? Ja, Kumpel. Die Lage ist beschissen. Ist er da hinten? Da könnte noch jemand sein. Ja, da sitzt er. Und den muss ich da vier kriegen. Es ist ein ziemliches Schlamassel hier. Ja, lieber Gott. Okay, jetzt. Verstanden. Los, los! Freut euch nicht zu früh. Ich hab keine Lust, mich abknallen zu lassen wie irgend so ein Gangster. Los, los. In Ordnung. Kopf runter. Ich könnte jetzt ein Glas Rum vertragen. Oh, er da, ha? Der steht ein bissel gefährlich. Der Kampfsportler. Los, schnell. Unterwegs. Nimm den Wagen und hau schleunigst ab. Ich ruf an, wenn ich sicher bin. Lass dich nicht umbringen. Ist er fort? Schon, oder? T-Bone, wo is er? Ja, hopp, schön. Oh, und noch eine Sache. Als ich in diesem Rattenloch war, habe ich bemerkt, dass der kleine Scheißer im CTOS rumgefummelt hat. Er hat Zugang. Und ich denke, du bist sein Ziel Nummer eins. Wie schaut denn aus, soll ich neisausen? Scheiße. Alle umbringen oder fliehen. Kann doch was werden. Knall in ihn rein! Hey, mit der Fixer. Komm ich da. Ramm ihn! Ah, ich seh schon. Die bumsen schwer auf Krawall aus. Fahr in seinen Wagen! Ziel ist zu Fuß. Schalte ihn aus! Bumm, da geht mir einer. Granate. Scheiße, von zwei Seiten. Ganz ruhig, wir sind ja da. Wo is er? Da unten. Haben wir gleich. Pass auf, da drum. Wobei, da kann ich mich gehen um. Told you. Pass auf. Die flüchten. Geht um mich. Und noch eine Sache. Als ich in diesem Rattenloch war, habe ich bemerkt, dass der kleine Scheißer im CTOS rumgefummelt hat. Er hat Zugang. Und ich denke, du bist sein Ziel Nummer 1. Sein Ziel Nummer 1. Ja, Kumpel, schick's rüber. Kacke. Geht runner. Da unten kann ich toben. Ja, Mann, das für ein fettes Auto. Wir sind vor Ort. Bumm, geht in Deckung. Da fliegen gleich die Kugeln. Aber richtig. Hoppala. Zivilisten in Deckung. Wir spritzen Blei. Jawohl. Mach nur weiter! Treffer! Wir kriegen was ab! Blockiert ihn! Blockieren? Wer? Du bist tot! Wir blockieren nicht. Wir erschießen. Alles klar. Reiß dich zusammen. Ja, Freunde, wie schaut denn aus? Wer will noch mal, wer hat noch nicht? Für den Scheiß bin ich von der Uni weg. Wird jeder bedient. Geh näher ran. Und? Einer noch. Ja, Mann, trau dich. Beim Sterben ist jeder der Erste. Wo ist er? Beim Kaffee trinken. Das ist der schön. Ja, Defalt, war nix. Und das war jetzt das Rattennest. Mehr war das nicht. Hat beim ersten Mal grad nicht funktioniert. So, dann haben wir wieder Punkte gekriegt. Und die Pumpe diesmal. Nochmal in den Helikopter, würd ich sagen. Wollen wir die wieder auf die Pelle rücken? Pierce, schon mal was von Dot Connection gehört? Das kennt doch jeder in Chicago. Na dann, holla die fucking ho. Was immer das ist, da treibt Defalt sich gerne rum. Und mehr hast du nicht? Nur ein 6 Gig USB-Stick voller Lesbenpornos. Willst du den auch? Behalt ihn. Ja, Kumpel, für Lesbenpornos haben wir keine Zeit. Und eigentlich möcht ich ja eine Pause machen, gell, aber die Kampagne liegt genau vor der Nase. Scheiße, kann ich nicht anders. Bruder, außer da. Ja, verpiss mich. Notrufzentrale, was ist der Grund Ihres Anrufes? Ja, kein Grund mehr. Nun, da wir dem Selbstjustizverbrecher einen Namen geben, ändert das die Meinung der Leute? Jüngsten Umfragen zufolge nicht. Chicagos Bürger wollen Aiden Pierce im Gefängnis sehen. Lebenslang. Alter, frag mich so immer noch. Die Defalt-Bedingung. Was ist die? Die Scher geht, abergläubisch. Wart, ja, beim Putzen.